Bertolt Brecht, Legende vom Toten Soldaten, 19 Strophen. Und als der Krieg im vierten Lenz keinen Ausblick auf Frieden bot, da zog der Soldat seine Konsequenz und starrt den Helden tot. Der Krieg war aber noch nicht gar, drum tat es dem Kaiser leid, dass sein Soldat gestorben war, erschien ihm noch vor der Zeit. Der Sommer zog über die Gräber hin und der Soldat schlief schon. Da kam eines ist nachts eine militärische ärztliche Kommission. Es zog die ärztliche Kommission zum Gottesacker hinaus und grub mit geweihtem Spaten den gefallenen Soldaten aus. Der Doktor besah den Soldaten genau oder was von ihm noch da war. Und der Doktor fand, der Soldat war KV und drücke sich vor der Gefahr. Und sie nahmen sogleich den Soldaten mit, die Nacht war blau und schön. Man konnte, wenn man keinen Helm aufhatte, die Sterne der Heimat sehen. Sie schütteten ihm einen feurigen Schnaps in dem verwesten Leib und hängten zwei Schwestern in seinen Arm und ein halb entblößtes Weib. Und weil der Soldat nach Verwesung stinkt, drum hinkt ein Pfaffe voran, der über ihn ein Weihrauchfass schwingt, dass er nicht stinken kann. Voran die Musik mit Jinderara spielt einen flotten Marsch. Und der Soldat, so wie er's gelernt, schmeißt seine Beine vom Arsch. Und Brüder legt den Arm um ihn, zwei Sanitäter gehen. Sonst flög er noch in den Dreck ihnen hin und das darf nicht geschehen. Sie malten auf sein Leichenhemd die Farben schwarz-weiß-rot und trugen's vor ihm her, man sah vor Farben nicht mehr den Kot. Ein Herr im Frag steht auch voran mit einer gestärkten Brust. Der war sich als ein deutscher Mann seiner Pflicht getaft, stimmt's nicht mehr bloß bewusst. Sie zogen sie mit Jinderara hinab die dunkle Chaussee und der Soldat, der zog taumelnd mit wie im Sturm die Flocke Schnee. Die Katzen und die Hunde schreien, die Ratzen im Feld pfeifenwüst. Sie wollen nicht französisch sein, weil das eine Schande ist, stimmt nur noch bedingt. Und wenn sie durch die Dörfer ziehen, waren alle Weiber da. Die Bäume verneigen sich voll Mondschien und alle schrie Hurra. Mit Jindrara und auf Wiedersehen und Weib und Hund und Pfaff. Und mittendrin der tote Soldat wie ein besoffener Aff. Und wenn sie durch die Dörfer ziehen, kommt's, dass ihn keiner sah. So vielen waren herum um ihn mit Jindra und Hurra. So viele tanzten und johlten um ihn, dass ihn keiner sah. Man konnte ihn einzig von oben noch sehen und da sind nur Sterne da. Die Sterne sind nicht immer da, es kommt ein Morgenrot. Doch der Soldat, so wie er's gelernt, zieht in den Heldentod aus.